Das hier kann ja wohl nur ein schlechter Witz sein. Zivilisiertes Handeln unterscheidet uns Menschen von Tieren, oder? So werden hier Steuergelder auf den Kopf gehauen? Ganz ruhig! Trau niemals der Polizei! Ich bin Feuerwehr-Chief, oder? Das ist mies. Das ist richtig mies. Meine Kopfhaut brennt wie Feuer, weil ich dank euch mein verdammtes Läuseschampo nicht ausspülen konnte. Warum sagst du das? Sag doch einfach nur Schampo. Ja, genau. Einfach nur Schampo. Du hast recht. I want to do something fine. I want to bring everything. I want to do something fine. Drei Fee. Drei Fee. Drei Fee.